Hi Leute und willkommen zurück auf meinem Kanal. Heute werden wir einen Rückwärts-Slime machen, also einen ganz normalen Slime, nur verkehrt rum. Und ja, ich zeige euch jetzt erstmal, was ihr dafür braucht. Als erstes braucht ihr eine Schüssel, etwas zum Umrühren, Natron, Kleber, Bilou oder Rasierschaum, Kontaktlinsenlösung und wenn ihr wollt, noch etwas Glitzer. So, dann fangen wir an. Natürlich brauchen wir erstmal eine Schale und etwas zum Umrühren. So, was als letztes beim Slime kommt, ist bei mir die Kontaktlinsenlösung. Und da werde ich jetzt erstmal einen Schuss reinmachen, so dass es am Ende ausreicht. So. Gut. So. Dann, bevor die Kontaktlinsenlösung reinkommt, mache ich immer das Glitzer rein. Das kommt da jetzt auch rein. In die Kontaktlinsenlösung. So. Das zeige ich euch jetzt einmal. Sieht das aus. Und das verrühren. So. Und das sieht jetzt so aus. Gut. Vor dem Glitzer tue ich immer also das Rasierschaum, den Rasierschaum oder das Bilou rein. Und deswegen tue ich jetzt Bilou dort rein. Erstmal ein wenig und das jetzt erstmal in die Flüssigkeit einrühren. Und übrigens, ich habe nichts Kleineres als dieses Ding hier gefunden, womit ich umrühren kann. Also seid mir da bitte nicht böse. So, und jetzt werde ich noch einen Spritzer dazugeben. So, jetzt ist das so ein leichter lila Ton, das könnt ihr jetzt gar nicht sehen, aber so. Und jetzt vor dem Rasierschaum oder dem Bilou gebe ich immer das Natron dazu. Und dort gebe ich jetzt mal eine große Prise. So. Und dann rühre ich das natürlich wieder ein. So. Jetzt zeige ich euch noch einmal, wie das gerade aussieht. Und zwar so. Man sieht gar nicht richtig, dass es lila ist. So. Und zu guter Letzt kommt der Kleber ins Spiel. Und da werde ich jetzt erstmal eine gute Menge reintun. Ja. So. So, erstmal so viel. So. So, und das rühre ich jetzt erstmal um. Und man merkt schon den Slime, sage ich mal. Es ist jetzt nicht so gut. So sieht das aus. Ich mache, glaube ich, noch etwas Kleber dazu. So, und rühre das jetzt mit ein. So. Ja, das sieht jetzt so aus und ich weiß gar nicht, ob ich den jetzt in die Hand nehmen kann. Naja, ich werde es jetzt einfach tun und ihn in die Hand nehmen. Oh Gott, das sieht jetzt so aus. So. So. Ich stelle euch mal hin und werde den jetzt rausholen. Oh Gott, und das ist jetzt der fertige Schleim, Rückwärtsschleim.
Ich denke mal, den muss man noch etwas kneten und dann geht der auch. Ja, das werde ich jetzt tun und dann bis... So Leute, ich habe den Slime jetzt noch etwas geknetet und das Endergebnis ist so. Also ist eigentlich ein guter Slime geworden. Gucken, ob man die Flop-Geräusche machen kann. Ja, kann man machen. So. Das ist mein Endergebnis vom Rückwärts-Slime. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt mir doch gerne einen Daumen nach oben für dieses Video. Und abonniert den Kanal, falls ihr noch weitere Videos oder Slime-Videos von mir sehen wollt. Und ihr könnt auch gerne mal Ideen in die Kommentare schreiben, die ich machen könnte. Ja, so, dann war es das heute mal wieder mit mir und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss!